Willkommen zum schnellsten Sport der Welt. Bei dem nur die Besten der Besten antreten. Das fehlt mir jetzt gerade noch. Zum ersten Mal nimmt ein Nutzflugzeug am Rennen teil. Das geht voll ins Auge. Dusty, du trittst gegen die besten Rennflugzeuge der Welt an. Ich habe Höhenangst. Der Flieger braucht Hilfe, das wisst ihr, oder? Ja. Es geht nicht darum, wie schnell du fliegst, sondern wie du schnell fliegst. Du kannst viel, viel höher fliegen, als du denkst. Hammermäßig. Er ist zu weit. Hey, seht mal, wer es geschafft hat. Plasti. Dusty. Dusty Crop Hopper. Landei. Wow, sie sind Bulldog. Aber das ist irgendwas von... Die meisten sagen zu mir, du Ishani. Ich bin El Chupacabra. Wir werden erleben viele Abenteuer, du dich. Wir werden lachen. Wir werden weinen, werden tanzen. Warsanis nicht miteinander. Lass dich durchs nix ablenken. Lenkerin. Sie ist wie eine Sonneaufgang, eine Lebe in völliger Dunkelheit. Wie frischer Phosphatdünger auf einer kläglich verdorrenden Wiese. Das ist nix dein Ding, meine Freundin. Ich wollte ihm danken, dass sie kleine Flugzeuge so toll repräsentieren. Aber sie sind ein Auto. Ernste Identitätsprobleme. Du glaubst, du kannst mich besiegen? Ritzlinger! Ich schleudere dich, mein Umhanggegge. Du bist ja gedemodiert. Kennedy Approach, over. Roll zurück nach Jersey, du Vollpfosten. Hier ist das, die Crop Hopper. Ich bin in einen Sturm geraten. Ich stürze aus! Eigentlich ist das ja so eine super Außenseiter-Geschichte. So wie der Terminator. Was hat denn der damit zu tun? Wir haben auch einen Außenseiter. Wuhu! Los! Ja! Oh! Oh, ja! Das ist eklig! Planes. B-Name, B-Name! Riesenschloss, ohne rechts! Ich verdank dir mein Leben. Weinst du etwa? Ich weine nie, ich bin Brite. Nur im Kino.